Wer hat über diese drei und ihre Mädchen nicht schon herzhaft gelacht und geweint? In Eis am Stiel. Und hier sind sie wieder. Noch amüsanter, noch komischer, noch liebenswerter. Feste Freundin heißt der zweite Teil. Vergib mal. Ich grüße die Familie. Ich werde verrückt. Hättest du dir nicht wenigstens eine Krawatte umbitten? Ist das irgendeine neue Disco-Mode? Er war auf dem Maskenball als Zeitung verkleidet. Hallo Benni. Na, wo hast denn die hier? Du hast uns diese Schönheit immer unterschlagen. Tommy, das ist Bobby. Guten Abend. Ich hoffe, es wird einer. Du, hör mal. Ja, was denn? Benni hat aber eine hübsche Freundin. Aber nicht so hübsch wie du. Rauch, willst du mich auf den Arm nehmen? Ja, kann ich machen. Und dann können wir beide... Nicht, Johnny, die Anden sehen alle zu. Wann hast du Mutti denn zum ersten Mal geküsst? Bestimmt war Papa ein ganzes Wetter. Ach, doch, komm, aber ja, bring deine Mutter nicht in Verlegenheit. Höchstens dich, weil du es bestimmt nicht mehr weißt. Ich fummle mit wem ich will. Und wenn dir irgendwas nicht passt, dann kannst du ja von mir aus abhauen. Am besten gleich. Leute, ich hab hier ne Braut preisgünstig abzugeben. Für ein Eis am Stiel könnt ihr sie haben. Sie sind echte Kumpel mit allem, was dazugehört. Weg hier. Oh, meine auch mal Kuhn und meine auch mal Kleiner. Mach mal Platz auf, mein Kommando geht's los. Die werden sich freuen. Hallo! Wenn ich dich erwische, du fette Kellerhassel, dann lass ich dir die Luft raus. Wie gesagt, sie sind echte Kumpel. Sie teilen alles miteinander. Wirklich alles. Bist du nicht mehr böse? Nein, aber tu das nicht noch mal. Okay. Den kleinen Benni hat's unheimlich erwischt. Du meinst also, du musst nicht bezahlen? Wieso? Aber ich wollte doch gar nicht klauen. Ich hab's doch nur. Und was ist das? Du, aber rollst du. Aber ich mit dir. Au! Au! Wenn ich dich noch mal bei meiner Braut erwische, dann schneide ich dir deinen Arsch in Streifen. Au! Eis am Stiel. Feste Freundin heißt der zweite Teil. Mit den Top-Schlagern von Little Richard, Jerry Lee Lewis, The Platters, Chubby Checker, Ray Charles, Brander Lee, Johnny Ray und vielen, vielen anderen. Eis am Stiel, zweiter Teil. Millionen haben den ersten Teil gesehen. Sie waren begeistert. Und sie werden es auch diesmal sein. Hergestellt vom Erfolgsteam des ersten Teils und wieder mit denselben Lieblingen.